Puh, das war aber ein langer Tag. Aber das hier sieht wie ein guter Platz zum Schlafen aus. Wo bin ich und warum bin ich so klein? Kannst du uns helfen? Unser König wurde der Schatz geklaut. Ja, aber ich bin doch ganz klein geworden. Ach, Babababab, wir kriegen einen Weg, dich wieder groß zu machen. Nice, dann los. Da wären wir schon, unser Schloss. Mein König, unsere Hoffnung ist erschienen. Ein Wunder ist geschehen. Ach, Asterix, habe den Trank, um dich groß genug zu machen, Pikachu. Komm her. Nun geht meinen Schatz suchen. Alles klar, Chef. Du sag mal, der Boden sieht hier aber auch mal gleich aus. Der Assitekt war sehr faul. Da ist der Schatz. Er kriegt ein Nächter. Ach ja, komm doch her, du. War das schon alles? Niemals. Hilfe, Hilfe, Hilfe. Nein, Donald. Brot, Wasser, Tee und Wein, mach dieses Pikachu klein. Hex, Hex, Hex. Was passiert? Oh, Gott, Götziger. So da, Gobert, jetzt bist du dran. Hallo, ich habe zwar den Schatz, aber Donald ist leider gestorben. Nach Nacht, zufällig kann mein Zaubertrank auch Leute zum Leben erwecken. Oh, super. Aber ich bin so müde. Warum ist er eigentlich so groß geworden? Oh, was für ein seltsamer Traum. Ich bin so müde. Ich bin so müde. Vielen Dank.